Chamäleon. Älter als der Bischofsstab, den es hinter sich herzieht, die Krümme des Schwanzes. Komm herunter, rufen wir ihm zu auf seinem Ast, während die Zunge als Teleskop herausschnellt, es das Sternbild einer Libelle frisst. Ein Astronom mit einem Blick am Himmel und dem anderen am Boden. So wahrt es den Abstand zu beiden. Die Augenkuppeln, mit Schuppen gepanzert, eine Festung, hinter der nur die Pupille sich bewegt, ein nervöses Flackern hinter der Schießscharte. Manchmal findet man seine Haut wie einen leeren Stützpunkt, eine längst geräumte These. Komm herunter, rufen wir, doch es regt sich nicht, verschwindet langsam zwischen den Farben. Es versteckt sich in der Welt. Chameleon. Older than the pastoral staff, it drags along behind it its crook of a tail. Come down, we call to it on its branch, while its telescope tongue snaps out to consume a dragonfly constellation. An astronomer, gazing simultaneously at the sky and the ground, keeping his distance from both. The dome of its eye, armor plated with scales, is a fortress. Only a pupil moves within, an edgy flicker behind the arrow slit. Sometimes you'll find its skin like some deserted outpost or long discarded theory. Come down, we call, but it doesn't budge, vanishing slowly among the colors, hiding itself in the world. Teebeutel. Eins. Nur in Sackleinen gehüllt, kleiner Eremit in seiner Höhle. Zwei. Nichts als ein Faden führt nach oben. Wir geben ihm 5 Minuten. Teabag. One. Draped only in a sackcloth mantle, the little hermit in his cave. Two. A single thread leads to the upper world. We shall give him 5 minutes. Versuch über Mücken. Als hätten sich alle Buchstaben auf einmal aus der Zeitung gelöst und stünden als Schwarm in der Luft. Stehen als Schwarm in der Luft. Bringen von all den schlechten Nachrichten keine. Dürftige Musen, dürre Pegasusse summen sich selbst nur ins Ohr. Geschaffen aus dem letzten Faden von Rauch, wenn die Kerze erlischt, so leicht, dass sich kaum sagen lässt, sie sind, erscheinen sie fast als Schatten, die man aus einer anderen Welt in die unsere wirft. Sie tanzen, dünner als mit Bleistift gezeichnet, die Glieder, winzige Sphinxenleiber, der Stein von Rosetta, ohne den Stein. An essay on midges. As if all the letters had suddenly floated free of a paper and formed a swarm in the air. They form a swarm in the air. Of all that bad news telling us nothing. Those skimpy muses, wispy pegasuses, only a buzz with a hum of themselves. Made from the last twist of smoke as the candle is snuffed. So light, you can hardly say they are. Looking more like shadows, ombre jettisoned by another world to enter our own, they dance. Their legs finer than anything pencil can draw, with their minuscule sphinx-like bodies, the Rosetta Stone, without the stone.